Che be da star pachific al lai. Ma vaivat savü chi dà serps aint il lai ed insomma in Grischun daja eir serps. Ma uossa be ingüna tema. No eschan hoz quia per chattar ora co chi s'ha da reagir schi's vezza ün di forsa üna serp. Hans Schmocker, quant grond es la probabilità cha no vezzain hoz qua üna serp? Ja, das ist davon abhängig, wie intensiv man sucht, ob man wirklich will eine sehen. Dann muss man ein bisschen wissen, wo man schauen kann. Und dann ist es möglich, dass man eine sieht. Wichtig beim Schlangensuchen ist, dass man die Schlange sieht, bevor sie uns sieht. Esa qua giustüna? Nein, da ist jetzt ein bisschen schattig. Vielleicht eher dort vorne, wo es ein bisschen heller ist, wo aber die Sonne herkommt, wenn es entsprechende Versteckplätze hat. Also da zum Beispiel, da am Grasbüschel können Sie mal hocken. Da hat es zwar ein bisschen weit bis zum Versteck, also ich denke, da ist es ein bisschen besser. Und was ich dann auch noch mache, ist so, wenn ich dann derige Sachen sehe liegen, dann schaue ich dann auch etwa drunter. Aber da hat es einen Haufen Ameisen und keine Schlangen. Und wenn es eine kleine ist, kann es auch mal sein, dass sie vielleicht da drunter geht. Aber eine grosse hat ja keinen Platz, weil es da keinen Hohlraum hat unten drin. Auch nur Ameisen. Eigentlich wollen wir ja Schlangen. Precis, e per muossar la differenza tanter üna serp da tössi ed üna sainza tössi ha Hans Schmocker tut cun sai duas differentas serps. Wobei, jetzt kann es sein, dass sie grusig da liegt. Ich weiß jetzt nicht genau, wie das Viech denn. Ja, Moment einmal, das ist nicht so schön. So liegt eine Schlange nie da. D'ingionder as saja cha quella nun es da tössi? Die Schlange, wenn man schaut, wie lang die ist, die habe ich gemessen, die ist 1,15 Meter lang. Und alles, was eben, wie gesagt, man könnte sogar sagen, was über 80 cm ist bei uns, ist ungiftig. Sehen Sie jetzt das? Da habe ich überhaupt keine Angst, weil ich genau weiß, das sind Schienbiss. Das ist ein Teil vom ganzen Theater, das sie ablässt. Das stößt sie so zu, als ob sie beißen würde, aber sie hat das Maul immer zu. Las pü lungas serps, sco per exaimpel quista natra, nu sun dimena da tössi. Quista serp qua, la vipra cruschada, es però da tössi. Da scha vezz ussa ad uschè ün chamin speravia, co stess alura reagir? Ja, also wie das, was wir jetzt machen. Da ist da und finden, es ist ein interessantes Tier. Ich denke, das ist etwa das, was man kann sagen. Es sto avair ussa tema da serps o nua? Nein, Schlangen sind kein Grund zum Angst zu haben. Es gibt einfach Gebiete, und da kann man sich ja erkundigen, wenn man selber nicht weiß, wo es Giftschlangen hat. Und dann muss man ein bisschen vorsichtig sein. Das heisst, halt ein bisschen schauen, wo man läuft, wenn man zu Berg geht. Oder vor allem in so Orten, wo es ein bisschen unübersichtlich ist am Boden, also wo es Steine hat, es hat hohes Gras, man sieht nichts. Dort sollte man jetzt nicht barfuß rumlaufen. Dort ist vielleicht gut, wenn man rechte Bergschuhe anhat. Ussa cha vus savaivat co chi's va intuorn in andret schi's inscuntra in di üna serp, nu vaivat d'avair pü ingüna temma. E perquai giodai ussa amo ün pain al lai.